So, Hallöchen und herzlich willkommen zu Final Fantasy 14. Heute machen wir per Inhaltssuche die Prüfung, um euch einfach mal zu zeigen, wie es da so zugeht. Ich spiele Dunkelritter Tank. Wir starten jetzt gleich in das Grab der Lohe zu Ifrit. Wie ihr seht, bin ich natürlich eigentlich schon viel, viel höher, als ich sein müsste, aber das Level wird natürlich angepasst. Okay, Zähigkeit und meine anderen Sachen kann ich nicht benutzen. Das heißt einfach nur die Standard-Kombos, soweit sie freigeschaltet sind. Viele Dinge kommen erst in höheren Levelbereichen, deshalb sind sie jetzt hier nicht verwendbar. Okay, fangen wir mal an. Als Tank sollte man natürlich immer versuchen, die Bosse von der Gruppe wegzuhalten. Und natürlich auch seine Cooldowns ziehen. Sprich, irgendwelche Verteidigungszauber, damit man nicht so viel Schaden frisst. Das erspart dem Heiler eine Menge Arbeit. Wie ihr seht, kann ich hier nur zwei von meinen Kombos durchsetzen zum Tanken, aber bei Ifrit reicht das voll und ganz. Im Prinzip ist es relativ simpel als Tank, einfach ein bisschen an den Rand ziehen und drauf kloppen. Die Ds machen ihr ganz normales Ding, einfach Schaden draufhauen und natürlich den Effekten ausweichen. So, ziehen wir mal Achtsamkeit und Vorausahner. Das hilft dem Heiler ein bisschen, weil wir dadurch auch schneller healen können. Oder regenerieren, wie auch immer. Natürlich ist das die erste Prüfung in dem Game. Wird natürlich anspruchsvoller. Jetzt hüpft Ifrit rum. Ist in dem Moment unverwundbar. Ich glaube, in dem Moment, wenn er runterkommt und man als DD oder auch als Tank drunter steht, geht man direkt K.O. Also sollte man das natürlich vermeiden. Aus diesen Bodeneffekten natürlich auch rauslaufen. Auch wenn mir das jetzt nicht so gut gelungen ist. So, das war es auch schon. Wie ihr seht, ist es nicht besonders anspruchsvoll, aber es ist auch gerade erst der Anfang und ich werde euch natürlich auch noch alle anderen Guides dazu zeigen. Gut, vielen Dank fürs Zuschauen, schaltet wieder ein zur nächsten Prüfung. Bis dahin, bye bye.